GeoGuessr gegen Adi Totoro. Bis heute bin ich ungeschlagen gegen diesen hässlichen Mann. Heute müssen wir Fußballstadien in ganz Europa erraten. Let's go. Also wir gehen rein. Let's go, baby. Okay, Lette. Ich muss ein bisschen die Trikots anschauen. I guess, erster Gedanke war Napoli, aber vielleicht ist es nicht Napoli, sondern ich sag auf jeden Fall, dass wir in Italien sind. Schon nur wegen der Frisur von dem Bre. Der Bre hat auf jeden Fall. Oh, ich habe noch eine Minute Zeit. Ich muss mich konzentrieren. Napoli oder wie heißt diese Mannschaft? Mit L. Ja, scheiße, ich weiß nicht. Ich weiß es nicht. Lazio. Lazio. Nee, aber Lazio ist doch Rom, oder? Aber das ist nicht Lazio. Oder? Ich sag, wir sind hier und zack hier. Stadio. Das ist falsch. Das ist komplett falsch. Scheiße. Oh, das war in Napoli. Ah, ich muss mich konzentrieren. Ich muss mich besser konzentrieren. Gerade ist Adi noch vorn, das ist sehr, sehr sus. Ich habe noch nie gegen Adi verloren. Fußballstadion, das ist meine Map. Ich kenne höchstens die Allianz Arena und sonst gar nichts. Let's go, Start Game. Okay. Also, ja. Das ist weltweit, ne? Das ist nicht Deutschland. Ich habe es jetzt leider im Chat gesehen, Milo. Es tut mir leid. Deshalb weiß ich diese Runde zufälligerweise, wo es ist. Wenn ich die Stadt finde, weiß ich zufälligerweise, wo es ist. Und zwar ist Neapel hier. Ich schaue jetzt für diese Runde in den Chat einfach nur, dass ich einen kleinen Vorsprung habe, weil in den letzten Runden habe ich jetzt, ich sag mal so, nicht so gut abgeschnitten. Wo ist das Stadion in Neapel? Wir haben noch 30 Sekunden Zeit. Wo ist das Stadion, Digga? Das ist so schwierig zu finden. Ja, okay, Neapel ist big. Schwierig, schwierig, schwierig. Ich setz den Punkt irgendwo hier oben so ein bisschen, I guess. Ey, Digga, ich dachte, ne, Milo spielt deutsche Stadien. Der macht weltweite Stadien. Als ob ich irgendeinen Plan habe von einem scheiß Fußballstadion. So, hier. Okay, hier drüben war es. Scheiße. Armando Maradona, okay, das wusste ich nicht. Hat in Neapel gespielt. Aber sympathisch, dass ein McDonald's neben dem Fußballstadion ist. Let's go. Ich schaue jetzt nicht mehr in den Chat. Club Deportivo CD. Estadio Municipal Butarque. Ich bin mir ziemlich sicher, dass es in Spanien ist, weil es sieht irgendwie so spanisch aus. Das ist mein einziges Argument, dass ich das Gefühl habe, dass das in Spanien ist. Legan. Finde ich in Spanien Legan in 44 Sekunden? Das wäre natürlich crazy. Ich hoffe jetzt einfach schwer, dass es nicht in Italien ist. Municipal. Municipal ist doch so spanisch, glaube ich. Aber ich gucke zur Sicherheit nochmal kurz in Italien, ob ich auf die Schnelle irgendetwas finde, das so heißt. Ich sag, dass es in Spanien ist. Ey, diese Runden sind schwierig, ne? Sehr, sehr schwierige Runden. Oh mein Gott, das war in Madrid. Aber das ist nicht das Stadion von Madrid, ne? Okay, es war in Madrid, wusste ich nicht. Aber ich glaube nicht, dass es das Stadion war von Real Madrid. Es war das Stadion von Legan und das ist ein Bezirk in Madrid oder so eine kleine Stadt. Spanien muss Spanien sein. Estadio Municipal Club Deportivo de Leganes. Warum gibt's da ein KFC, Bro? Leganes, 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 Digga. Scheiße! Scheiße! Leganes, wahrscheinlich wisst ihr es alle, aber ich bin dumm. Es kann sehr, sehr gut sein, noch 20 Sekunden. Also wahrscheinlich heißt es nicht Leganes der Ort, sondern anders. Sondern hier, das ist vielleicht irgendwie das die Flagge. Leider. Warum? Wie wisst ihr, dass das Madrid ist? Wie wisst ihr, dass das Madrid ist? Und wie weiß Adi das? Warum hat Adi gewusst, dass es Madrid ist? Es ist so sus. Adi wusste das nicht. Er ist einfach sus. Er ist einfach sus. Aber weiter geht's. Ich bin einfach nur sauer, Digga, weil ich verliere. Darum bin ich. Rankhof. Oh, Lord. Das ist dumm, weil ich kann mich überhaupt nicht bewegen. Und ich sehe nichts. Rankhof klingt deutsch, aber sieht nicht so deutsch aus. Ich sag trotzdem, wir sind in Deutschland oder Belgien. Ich sag Belgien. Belgien. Hier ist Belgien und zwar hier in der Nähe von Maastricht oder sowas. Oder Luxemburg. Luxemburg, Abfahrt. Das gibt es nicht. Ich war wieder weiter entfernt als Adi. Ich verliere das noch. Ich verliere komplett. Ich verliere komplett, Digga. So dumm. Geiles Bild. Rankhof. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Rankhof ist doch in der Schweiz. Das kannst du keinem erzählen. Ist es in Basel? Ist es in Bern? Scheiße. Ich bin dumm. Das müsste man wissen. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass es in der Schweiz ist. Ja, es könnte auch in Deutschland sein. Vielleicht klingt es einfach ähnlich, weil Karlsberg, das klingt schon sehr deutsch. Rankhof. Es sieht jetzt auch nicht aus wie in der Schweiz. Ich würde sagen, es ist in Deutschland. Aber ich glaube, in Basel gibt es auch ein Stadion, das Rankhof heißt. Im Rankhof. Na, Digga, scheiße. Das ist wieder so eine Runde, ne? Kein Plan, wie man das finden sollte, aber ich würde sagen, so Nürnberg. Herzlich willkommen im Rankhof. Es war in Basel. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Ich wusste. Scheiße. Logisch ist es in Basel, weil ich sah Rankhof und ich dachte mir direkt, ich kenne das von irgendwo, weil ich habe Fußball gespielt, 8 Jahre lang, und ich habe 100% mal im Rankhof oder neben dem Rankhof auf so einem kleinen Platz gespielt. FC Basel bis zum Tod. Nächste Runde. Revier Bund. Ist es in der Ukraine, weil es ist blau und gelb? Kann das sein? Wie sehen die Leute aus, Chat? Wir müssen die Leute angucken. Bro, der hält die fucking Cam, moin Meister. Das Logo sieht englisch aus, ganz klar. Das Logo sieht englisch aus, ganz klar. Sehen die Leute englisch aus? Do you think that this could be some twats, man? Are those people some twats? Like, this for sure a twat, man. Like, he's drinking a lot of beer. Ich setze in England. Ich setze einfach in England, irgendwo in der Mitte von England. Guess. Let's go, Digga, let's go. Das war die Runde. Das war die entscheidende Runde, meine allerbesten, Digga. Revier Strno. Strno. Yo, Jungs! Was geht ab, Jungs? Ich sag Polen, Bro. Was haben die an für eine Kappe? Ich muss doch kurz schauen. Datenschutz ist ein bisschen sus natürlich, wenn die Kleinen da ein Foto machen. Aber was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich sag, das ist nicht Britain. Ich sag, das ist Polen. Oder Tschechien. Tschechien. Prag, in der Nähe von Prag, egal. Bro, ich bin so bad. Ich bin so schlecht, Digga. Ich bin auch ein bisschen aus Celtics Ballompi. Celtics vielleicht? Celtics Glasgow? Nee, ist auch wieder falsch. Ich weiß es nicht, Bro. Sevilla schreibt ihr rein. Warum? Warum schreibt ihr das rein? Warum schreibt ihr das rein, Bro? Beltis Ballompi. Sevilla anscheinend. Sevilla. Ja, also, ja, was soll ich sagen? Ich hab, glaub, trotzdem verloren. Also, ich glaub, hab trotzdem verloren, Bro. Wenn mir manchmal langweilig ist, dann höre ich einfach diesen Song. Die letzte Runde, das sieht sehr, sehr sus aus. Das ist in Mexiko. Ich weiß nicht wieso, aber wegen den Farben. So ein mexikanisches Nationalstadion, Type Beat. Aber ich sehe keine spanischen Wörter. Was steht hier unten? Churuculu. Okay, ja, Churucolo. Ich sag, das ist in Mexiko. Mexico City ist die Hauptstadt. In der Hauptstadt hat es auch ein Stadion für den Club von der Hauptstadt. Und zwar ist das dieses hier, das Estadio Olímpico Universal. Yes. Wieso weiß das Maelo? Der hat das zu 100% schon mal gespielt. Ich bin wieder auf 180. Ich bin wieder auf 180, Digga. Wie kannst du die letzte Runde finden? Sag mir wie. Du hast es 100% schon mal gespielt. Nee, die letzte Runde, ich sag dir ganz ehrlich, der Chat. Ah, du hast in den Chat geschaut. Nee, eigentlich nein. Ich bin davon ausgegangen, dass du bei Napoli schon in den Chat geschaut hast, Digga. Ich hab in der ersten Runde in den Chat geschaut. Das hab ich mir schon gedacht, Digga. Und bei Madrid auch, Bro. Nee, ich habe in der ersten Runde in den Chat geschaut und dann nicht mehr, wirklich. Fur. Was hast du für Punkte eigentlich? Ich habe 1000 Punkte weniger als du. Ja, okay, aber ich hab Ich hab 18.000. Zweite Runde, Champions League Stadion. Diesmal haben wir Emote Only im Chat, das heißt, niemand kann uns helfen im Chat. Wir gehen rein in die Champions League Stadien. Der FC Basel ist ein 1A Champions League Club. Weil ich FC Basel Fan bin, kenne ich logischerweise auch jedes einzelne Champions League Stadion. Ohne Ausnahme. Das ist mein Spezialgebiet. Okay. Xe Bank the Boxen. Boah, Digga, das sieht sehr geil aus. Boah, Digga, das sieht sehr geil aus. Hering, Dänemark, Dänemark. Fuck off, man. Where could this be in Denmark? Kopenhagen ist es for sure nicht, weil in Kopenhagen weiß ich, da weiß ich actually, wie das Stadion aussieht. Ich bin wahrscheinlich wieder dumm und irgendwie steht hier Herning. Herning, wahrscheinlich muss ich nach Herning suchen. 15 Sekunden. Scheiße. Also wenn das Milo findet, Props gehen raus. Boah, ich weiß nicht, wo das ist. Ich setze einfach hier in die Mitte. Ah, ich war gar nicht weit weg. Hier ist Herning. Es gibt Herning sogar. Okay, also, das sieht nach Europa aus. Natürlich so. Herning, Denmark, MCH Arena. Also, Dänemark hat ein Fußballstadion. Das ist schon mal süß. Dänemark, Kopenhagen wahrscheinlich. Dänemark kann ich mir nur vorstellen, dass es in Kopenhagen sein muss. Ein Fußballstadion in Kopenhagen. Es sieht aus, als ob es ziemlich außerhalb ist, dieses Stadion. Das heißt, ich gehe so ein bisschen hier außerhalb von. Und ich glaube, ich hatte das mal. Ich bin mir auch nicht mehr sicher. Aber es sieht überhaupt nicht. Ja, okay, scheiße, ich bin dumm. Der Parkplatz, Digga, der ist größer als das Stadion. Wirklich, for real. MCH Herning. Oder ist Herning etwas in. Vielleicht ist Herning auch ein Ort. Ich glaube, das ist ein Ort, Herning. Ah, scheiße, noch 4 Sekunden, egal. Ich sag hier oben. Ich sag hier oben, bitte. Ey, ich war wieder 200 Kilometer daneben. Also wirklich, ich bin so blöd, ich bin so blöd. Nächste Runde, let's go, baby, let's go. Okay, ist das Köln? Rennes! Fidèle Partenaire, Rennes, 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 Rennes. Rennes, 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 Rennes. C'est où Rennes? Ist das Reims? Und Rennes ist wo? Hallo? Rennes, hier ist Rennes. Rennes, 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 Rennes. Hier, Roazhon Park. Muss das sein. Ich glaube, das ist das. Muss das sein. Ich glaube, muss das sein, Chat. Und wir schauen in Richtung Süden. Wir schauen in Richtung Süden. Das heißt, wir schauen in diese Richtung. Das muss hier sein. Boom, let's go. 43 Meter daneben. Let's go, 5000 Punkte. Rennes. Stade Rennes. Okay, wir sind in Frankreich. FC Rennes. Wo ist der FC Rennes? Soviel ich weiß, gibt es keine Stadt in Frankreich, die Rennes heißt. Wenn ich mich in meinen Gehirnzellen anstrenge. Ich gehe mal nach Paris rein und guck mal, was es dort für Stadien gibt, weil die Stadien haben so einen Tag meist, dann sieht man die schnell. Ah ja, wahrscheinlich sieht man die schnell, die Stadien. Ah, ich sehe gar kein Stadion, geil. Ich sag mal nicht, dass es Paris ist. Oder hat Paris ein Renaissance? Renaissance war ein geschichtliches Alter und deshalb haben die den FC Rennes gegründet. Das ist ganz klar, das muss so gewesen sein. Das ist die Geschichte von dem Club. Nein! Es gibt eine Stadt, die Rönne heißt. Für? Rennes! Und Milo hatte es, Digga, das gibt's nicht. Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Ich habe keinen Plan, wo dieses Stadion ist, aber ich muss es finden. Stade de France? Das ist wahrscheinlich das, ne? Stade de France, ja. Das heißt, wir sind hier. Ich war beim falschen Stadion! Paris Saint-Germain. Oh mein Gott. Die haben schon ein geiles Stadion, muss man doch einfach mal neidlos anerkennen. Auch wenn der Club gefühlt alles einkauft in ganz Europa mit ihren Scheichen, haben die ein geiles Stadion. Finde ich schön. Die Frage ist jetzt einfach, wo es ist. Roland Garros? Saint-Germain? Stade de France? Nee, das ist nicht das. Stade de France de Saint-Denis. Doch, das ist hier. Okay. Wir schauen hier in Südwesten. Süd und Westen. Wir schauen in diese Richtung. Das muss hier sein. Ich bin so blöd. Ich bin so ein Idiot. Ich bin so ein Idiot. Ich war da. Ich war ja hier in, oh nee. Le Parc des Princes. Fuck. Van Breenen Stadion. Die ist doch nicht in der Champions League. Schaut euch mal das Stadion an. Die sind noch nicht in der Champions League. Die sind noch nicht in der Champions League. Da könnt ihr mir sagen, was ihr wollt, Digga. Die sind niemals in der Champions League. Bro, der Dude, der denkt auch, Digga, ich bin nicht in der Champions League. What the fuck? Und also ich sag Holland, das bin ich mir so schon mal sicher. Stadion von Breidel. Von Breidel. Vielleicht ist es in Amsterdam in der Nähe. Ich klicke einfach in die Mitte von Holland und sag einfach Abfahrt. Brüssel. Das war in Bruges? Ey, Mann, Brügge ist doch nicht in der Champions League. Stadion. Dan Breidel. Engin Electrabel. Okay, ich würde wieder sagen, irgendwo in Frankreich. Irgendwo in Frankreich, steht hier Französisch. Ah, nee, warte hier. Nehm dann. Das ist in Holland. Das ist in Holland. Okay, wir sind in Holland. Und. Ah, Dan Breiden. Dan Breiden. Dan Breiden. Da muss es irgendeinen Club geben, der so heißt. Das ist meine Runde, ich glaube dran. Enschede, Amersfoort, Utrecht. Steht hier irgendwo der Club? AEK. Elektrabel. 7 Sekunden. Dan Brey. Ich setze irgendwo hier drüben. Gönn. Es war hier unten. In Bürsch. Aber der war schwierig. Der war sehr, sehr schwierig. Oh, dieses Stadion, glaube ich, das sollte man kennen. Das sieht irgendwie so aus, als sollte man oder müsste man das kennen. Sieht aber auch, muss ich sagen, sehr, sehr hässlich aus. NO. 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 Ist NO Norwegen? Ist NO Norwegen, Digga? Ah, ich kann mich bewegen. Oh mein Gott. Das ist ja ein Gamechanger, Digga. Okay, ist Schnee. Ich glaube, wir sind in Norwegen. NO, ich sag mal, NO ist Norwegen. Okay, wir gehen mal nach Norwegen. Gehen wir nach Oslo und suchen da ein Stadion. Also die Stadien sind eigentlich normalerweise recht gut angeschrieben in den Städten. Hier. Ich gucke jetzt ganz kurz, wie das Stadion ausgerichtet ist. Das war in Kiew. Das ist Kiew. Schaut mal hier die Flagge. MLR.NO. Sehr geiles Stadion, Bro. Sehr, sehr geiles Stadion. Sehr, sehr schönes Stadion hat Kiew. Wirklich. Ah, Mann. So traurig, wenn man schon nur an Kiew denkt. Das ist so eine Scheiße. Vielleicht werde ich auch nicht finden, aber ich möchte es eigentlich schon auf Krampf irgendwie noch finden. Ist alles sehr, sehr weit auseinander hier. In Kiew. Nee, ich find's nicht. Ich find's nicht. Scheiße. Mann! Oh, was? Ich war nur 600 Meter daneben, Bro! Das habe ich einfach nicht gesehen. Einfach nicht gesehen. View Summary. Let's go. Ich habe 21.699 Punkte. Nicht meine beste Runde, ich sag's ehrlich. 16.300 Punkte, also wirklich. Das war wirklich so eine richtige Scheißrunde. Wer kennt sich mit Stadien aus, Digga? Mit fucking. Das sind so Trimax und Eligellas, die den ganzen Tag FIFA spielen, Digga. Dann kennen die die Stadien auswendig. Es wird eines Tages der Tag kommen, wo ich gewinne.